Es spukt. Abends, wenn die Heimchen singen, Wenn die Lampe düster schwelt, Hör ich gern von Spuke-Dingen, Was die Tante mir erzählt. Wie es klopfte in den Wänden, Wie der alte Schrank geknackt, Wie es einst mit kalten Händen Mutter Urschel angepackt. Wie man oft ein leises Jammern Grad um Mitternacht gehört, Oben in den Bodenkammern, Scheint mir höchst bemerkenswert. Doch erzählt sie gar das Märchen Von dem Geiste ohne Kopf, Dann erhebt sich jedes Herrchen schaudervoll In meinem Schopf. Und ich kann es nicht verneinen, Dass es böse Geister gibt. Denn ich habe selber einen, Der schon manchen Streich Verübt. Verübt. Verübt